In euren leichten Tänzen, in euren tiefen Heimen, in euren lispelnden Bohnen, rauscht's nicht von Leben wie Drogen, schweigt nicht von Schmerz zu Lust der Seligkeit Füllen. Ist's auf seinen düstern Augenbrauen im verschlossenen Blicke, magst du ihn Gemahl nennen? Und darfst du ihn anders nennen? Liebe, Liebe, warum öffnetest du sein Herz auf einen Augenblick? Und warum nach mir, da du wusstest, es werde sich wieder auf ewig verschließen?